Yeah. Hey, what? B zu dem Z Mixtape, Nickname Rick James, Tick Case. Ja, so läuft das Geschäft, scheiß auf Klicks 10, Fick Fame, 10er06. Chicks nehmen mit 17 das erste Mal Flex. Dicker Riders Cap umgedreht, Mitchell und Ness, Weiberbank, Spider-Man, fange Bitches im Netz. Easy, ich hör dein Track, doch nicht ein zweites Mal. Wer du bist, Herkules, Fable ist scheißegal, die Zukunft Berlins. Ich hol zurück, was uns gehört. Unter Hunden gibt es Krieg, wenn du dich nicht unterwirfst. Exitus, das kommt schon mal vor. Dicker Steine gegen Scheine hier am Cottbusser Tor. Verteile Stoff im Akkord. Umleitung Vodafone, U8, Koma Stone, zu krass, U-Bahnhof, Tupac Flow, MO, Deutschrap, Amoklauf, macht die Maschine, hört die Atmung auf, Hardcore Sound, Neider werden umgelegt, Fixpunkt, Fickbullen, scheiß auf die 110, unterwegs Bunker, hey City of God, Glocke der Boss, Bus KP, Armada, Umsatz zählen. Scheiß mal auf gelben Brief, Schlägerei jederzeit, Täter-Style, Selbstjustiz, Geld verdienen. Schraubenzieher 16er oder im Studio und schraube hier an 16ern Endgegner. Komm mir nicht in meine Quere, ich verschiebe deine Zähne wie ein Kieferorthopäde. Das Schwarzkopfsystem, wenn ich den Barhocker nehme und im Hardrock-Café auf ein paar Opfer geh mir aus dem Weg lag ich scheiß auf die Trends. Reimschematik mit steigender Tendenz, 3-6 Hijack. Die Zahl ist mein Leben, West-Berlins MVP. Ich ficke alles und jeden, ich sag alles und jeden. Tätowierter Style, Nadel Sound, Nase taub, Tschechoslowakei. Berlin regiert wieder 1999. Yeah. Hey, what? B zu dem Z Mixtape, Nickname Rick James, Tick Case. Ja, so läuft das Geschäft, scheiß auf Klicks 10, Fick Fame, 10er06. Chicks nehmen mit 17 das erste Mal Flex. Dicker Riders Cap umgedreht, Mitchell und Ness, Weiberbank, Spider-Man, fange Bitches im Netz. Easy, ich hör dein Track, doch nicht ein zweites Mal. Wer du bist, Herkules, Fable ist scheißegal, die Zukunft Berlins. Ich hol zurück, was uns gehört. Unter Hunden gibt es Krieg, wenn du dich nicht unterwirfst. Exitus, das kommt schon mal vor. Dicker Steine gegen Scheine hier am Cottbusser Tor. Verteile Stoff im Akkord. Umleitung Vodafone, U8, Koma Stone, zu krass, U-Bahnhof, Tupac Flow, MO, Deutschrap, Amoklauf, macht die Maschine. Ich ruf ihn an, doch er geht nicht ran. Mit Verlangen steigt an, dieser Mann macht mich krank. Zeit fürs Geschäft, keine Zeit für die Liebe. Sag erst kommt die Arbeit, dann das Vergnügen. Ich ruf ihn an, doch er geht nicht ran. Mein Verlangen steigt an, dieser Mann macht mich krank. Zeit fürs Geschäft, keine Zeit für die Liebe. Sag erst kommt die Arbeit, dann das Vergnügen. Immer dieses Business, ich kann's ja verstehen. Was soll ich tun, außer Augen verdrehen? Das Telefon besetzt, dauert nur on call. Weiß, ich träume von Jobs wie Dior. Er macht das für mich, irgendwann sind wir rich. Er ist ein Gangster und ich seine Ich warte auf ihn, Mann, das macht mir nichts. Ich lauf ihm noch nach, wenn er sitzt. Sick, der Typ lässt mich warten. Ich sitz hier für Stunden. Er sagt, er kommt später, er hat noch paar Kunden. Immer das Gleiche, das er macht sein Geld auf eine eigene Weise. Ich weiß nur eins, ich will ihn. Er ist so hart in den Tims und Jeans. Er muss da raus und die Kohle verdienen. Denn erst kommt die Arbeit und dann das Vergnügen. Ich ruf ihn an, doch er geht nicht ran. Mit Verlangen steigt an, dieser Mann macht mich krank. Zeit fürs Geschäft, keine Zeit für die Liebe. Sag erst kommt die Arbeit, dann das Vergnügen. Ich ruf ihn an, doch er geht nicht ran. Mein Verlangen steigt an, dieser Mann macht mich krank. Zeit fürs Geschäft, keine Zeit für die Liebe. Sag erst kommt die Arbeit, dann das Vergnügen. Ich würd ja rangehen, doch mir fehlt es an Zeit. Habe zu viele Termine und der Weg ist noch weit. Ich muss erst was verdienen, zahl täglich den Preis. Denn ich wär gern bei ihr, doch ich dreh mich im Kreis. Ja, immer dieses Business, du musst das verstehen. Priorität, um den Weg Richtung Zukunft zu ebnen. Mein Mädchen, sie fragt nicht, weil sie mir blind vertraut. Selbstständig Geld scheffeln, war mein Kindheitstraum. Alles nimmt seinen Lauf und ich geb ein aus. Gib mir 1-2 Jahre, Baby, und vor dir steht dein Haus. Auto plus begehbarer Kleiderschrank. 100.000 Schuhe sortiert nach Designerrang. Sie bleibt entspannt, auch wenn sie Augen verdreht. Ein Blick genügt, weil diese Frau mich versteht. Erst kommt die Arbeit und dann das Vergnügen. Deshalb lenk mich nicht ab, keine Zeit für die Liebe. Ich ruf ihn an, doch